Hallo, ich begrüße Sie hier. Es geht um Excel und um den Einsatz von Formeln. Das heißt, wir müssen uns Funktionen anschauen. Es sollen auch ein paar Tricks vermittelt werden und ein paar effiziente Methoden, wie man solche Berechnungen durchführt. Das, was hier gelb hinterlegt ist, da stehen solche Formeln. Ich kann ja mal darauf zeigen. Hier ist zum Beispiel, wenn ich darauf klicke, so eine Formel. Die sieht recht kompliziert aus, aber die ist in Sekunden erstellt. Bevor wir das tun, will ich hier kurz zeigen, was es für Daten sind. Das sind meine Ausgabendaten vor einigen Jahren. 84 Zeilen sind es. Eine Überschrift haben wir oben drüber, das heißt 83 Belege. Das ist also eine Sache, jeder, der so ein bisschen was mit kaufmännischen Berechnungen zu tun hatte, der kann das relativ schnell nachvollziehen. Da habe ich also hier eine Bruttospalte, das heißt die Beträge einschließlich Mehrwertsteuer. Kann man natürlich auch die Nettobeträge raus ermitteln, aber das ist jetzt hier nicht der Gegenstand. Das, was also hier gelb ist in der Spalte H, das sind die Prozentanteile, die dieser Beleg an meinen gesamten Ausgaben ausmacht. Das heißt, wenn ich mal hier oben drauf klicke, dann sehen wir hier unten in der Statusleiste bei Excel, da steht hier, wo steht die Summe? Hier rechts, ne? Da steht Summe, ach so, bin ich ja bei Prozenten, ne? Da ist natürlich die Summe 100%. Aber ich will ja hier bei Brutto schauen und da haben wir die Summe 3.715,43. Das sind also alle Beträge zusammen. Der höchste Betrag ist 210,37 Euro, der kleinste 3,60 Euro. 83 numerische Einträge haben wir, 84 Einträge insgesamt, weil die Überschrift wird da ebenfalls mit einbezogen und der durchschnittliche Umsatz pro Beleg ist bei 44 Euro, jetzt 44 Euro und 76 Cent, wenn man das mathematisch richtig auf 2 Stellen am Komma rundet. So, damit man also sieht, wenn ich hier einen Betrag ändere, das heißt, hier schreibe ich mal etwa das rein, was die Summe bisher ausgemacht hat, 3.700, dann müsste das ja in etwa 50% sein, was ich dann hier rechts daneben als Anteil habe. Das heißt, wir haben jetzt, wenn ich auf Spaltenkopf G klicke, 7.390. Da ist 3.700 etwas mehr als die Hälfte und entsprechend steht hier 50,06%. Aber es ist nicht nur dieser eine Betrag neu berechnet worden, sondern alle darunter auch. Achten Sie mal darauf, wenn ich da jetzt wieder draufklicke und mache das rückgängig, dann sehen wir, dann stehen da wieder die 24,95 Euro und alle Prozentanteile sind neu berechnet worden. Natürlich auch hier hinten, da haben wir eben auch gesehen, da gab es auch etwas, weil hier wird die Summe der Spalte G berechnet. Wenn man da oben reinklickt, sieht man, da ist also die Spalte G so blau eingerahmt, und das ist die Summe. Wenn ich hier draufklicke, dann ist das die Summe für die ersten 10 Belege. G2 bis G11 steht da oben, das sind die ersten 10 Belege. Entsprechend haben wir das hier auch bei diesen anderen. Der kleinste Betrag aus diesen 10 Belegen, das ist also hier in der Spalte L zu sehen. Und wenn ich daneben auf dieses klicke, dann sehen wir, dann ist das hier der kleinste Betrag innerhalb der Spalte G. G Doppelpunkt G heißt die ganze Spalte G ist also gemeint. So, das ist also hier auch für die anderen Funktionen entsprechend passiert. Also wir sehen hier die Spalte K für die ganze Spalte, komplette Spalte und für L für die Zeilen 2 bis 11, also 10 Belege. So, das ist also, was wir hier sehen. Damit das jetzt nochmal komplett gemacht wird, tue ich erstmal diese Einträge hier löschen, und zwar nicht mit der Entfernen-Taste, dann bleibt die Formatierung enthalten, sondern hier steht alle löschen. Das ist im Register Start, haben wir hier dieses Radiergummi, dann ist hier alles wie vorher war, also keine Formatierung, keine Formel, nichts. Will ich hier auch alle löschen. Jetzt können wir das Ganze mal schnell machen. Wollen wir zunächst mit dem Anteil an Gesamt anfangen. Da gibt es nämlich eine ganz super Sache. Ich markiere hier mal mit Shift-Steuerung Pfeil nach unten die Beträge von G2 bis G83. Kann man auch mit der Maus runterziehen, dauert ein bisschen länger. Wenn ich diese Markierung hier habe, dann sehen Sie hier unten, da taucht ja an der Stelle hier unten, da taucht hier sowas auf, ganz unten in der Ecke. Schnellanalyse steht da. Und wenn ich darauf klicke, auf dieses kleine Symbol Schnellanalyse mit der Pfeilspitze in der Mitte, dann bekomme ich hier diese Vorschläge für die Schnellanalyse. Mich interessieren hier die Ergebnisse. Da klicke ich also auf das Register Ergebnisse
Und da interessiert mich der Anteil an Gesamt, also wo haben wir es denn hier? Prozent Gesamt steht hier. Ne? Prozent, also Anteil, prozentualer Anteil am Gesamten markierten. Und wenn ich da draufklicke, dann haben wir das schon. Ne? Da sehen wir genau das, was also eben hier stand. Ne? Die 0,67%, die habe ich jetzt hier wieder. Und da steht dann auch die Formel. Wenn ich darauf klicke, dann sieht man hier, was rot eingerahmt ist. Das ist von G2 bis G84. Mit dem Dollarzeichen heißt das, das ist also absolute Zelladresse, also zwischen G2 und G84. Das ist, was die Gesamtsumme dann ausmacht. Und im Zähler, da steht G2, also teile das, was davor steht, in G2 durch das, was im Gesamten steht zwischen G2 und G84 und dann kommt das hier raus. Entsprechend haben wir das, wenn ich jetzt mal ein bisschen tiefer gehe, hier die 0,31, da sehen wir, ne, das, was davor steht, die 11,60 € durch die 3.700 und sonst was. Dann kommt also hier so eine Zahl raus wie 0,31%. So, das ist jetzt hier Anteil an Gesamt. Jetzt sollen die einzelnen Formeln hier erstellt werden für die komplette Spalte. Ich stehe hier, wo das Ergebnis stehen soll, in der Zelle K2, klicke hier oben auf dieses Symbol, das Summensymbol. Wenn ich da drauf klicke, dann schlägt mir Excel vor, diesen Bereich hier zu summieren. Das ist natürlich Blödsinn, sondern ich will ja die ganze Spalte G haben, also klicke ich einfach auf den Spaltenkopf G drauf und dann steht da Summe, Klammer auf, G, Doppelpunkt G. Das heißt, die Spalte G ist zu summieren. Wenn ich jetzt mehrere Spalten hätte, dann könnte ich natürlich diesen Bereich erweitern. Man könnte von G bis H nehmen, aber das ist falsch. Ne? Ich will ja nur die Summe der Spalte G haben und dann drücke ich die Enter-Taste und dann haben wir die 3715,43, was ja auch hier unten steht. Wenn ich hier die Spalte G markiere, dann ist die Summe der in der Markierung liegenden Zahlen 3715,43. So, das ist jetzt auch bei der Anzahl so zu machen, nur da muss ich diese Funktion hier holen, da ist so ein Symbol, da klappt hier sowas auf, ne, dieses Dropdown, und da möchte ich jetzt die Anzahl haben, Anzahl Zahlen, und da markiere ich jetzt auch wieder die Spalte G und drücke die Enter-Taste und dann haben wir die 83. Anzahl der Einträge, das mache ich jetzt mal anders, da kann ich auch hier hinklicken, aber da steht nicht Anzahl der Einträge, da steht weitere Funktionen. Da habe ich dann zunächst mal die ich zuletzt verwendet habe. Da steht auch Anzahl 2 drin. Das ist nämlich genau diese Funktion, die ich hier brauche. Aber wenn Sie das vorher noch nie gemacht haben, dann steht das bei Ihnen nicht. Deshalb kann man sich hier auch selbst was überlegen. Ne? Ich will ja zählen. Dann kann ich in dem Bereich hier, beschreiben Sie kurz, ne? Da schreibe ich jetzt einfach mal zählen rein. Zählen. Ne? So wie das Verb. Ne? Und dann drücke ich die Enter-Taste. Und dann schlägt mir Excel vor, zählen wenn es. Ich kann also schauen, was ist damit gemeint, zählen wenn, Anzahl leere Zellen, ne, und Anzahl gibt es auch, ne, aber hier Anzahl 2, das ist das, was ich brauche. Und dann steht da auch, zählt die Anzahl nicht leerer Zellen in einem Bereich, also irgendwelche Einträge, und wenn es ein Leerzeichen ist, werden gezählt. Das will ich haben, ich klicke mal auf OK. Und dann wird mir hier vorgeschlagen, Zelle K3, ist aber Unsinn. Ich klicke wieder oben auf den Spaltenkopf G und dann habe ich hier die 84. Das sind also die Einträge. Und wenn ich jetzt noch eine weitere Spalte zählen wollte, zum Beispiel Spalte A, die Belege, dann kann ich hier auch einfach draufklicken. Das heißt, man kann hier mehrere Argumente angeben, also wenn es mehrere Spalten sind. Ich klicke jetzt mal auf OK, dann haben wir jetzt die Spalte A dabei. Sie sehen, hier oben steht auch die Spalte A, will ich aber nicht. Sie sehen, man kann das aber hier bearbeiten. Wenn ich also das A, Doppelpunkt A rauslösche, dann ist nur noch die Spalte G übrig und da stehen auch die richtigen 84. So, dann machen wir das jetzt nochmal für den Mittelwert. Der ist wieder einfach, da gehen wir hin. Man könnte auch Summe durch Anzahl der Beträge nehmen, da käme das gleiche raus, aber dafür gibt es ja schon die Funktion Mittelwert und da klicke ich auch auf den Spaltenkopf G und drücke die Enter-Taste und dann haben wir das. Genauso beim größten Betrag gehe ich auch wieder hier hin. Müsste man also jetzt schon gesehen haben, wie das geht. Spaltenkopf G und Enter-Taste und Min genauso.
Na, da gehe ich also auch hin und wähle Min aus, was das kleinste ist, Spaltenkopf G und damit die 360. Ja, jetzt will ich das Ganze nochmal machen für nicht die ganze Spalte, sondern nur die ersten 10 Belege, damit man sieht, wenn man jetzt nicht die ganze Spalte summieren will, wie es mit weniger geht. Ich gehe wieder auf das Summenzeichen und dann markiere ich mir genau von Zelle G2 bis G11. So, jetzt haben wir es, ne? Und dann steht da G2 bis G11, drücke ich die Enter-Taste. Und genauso macht man das natürlich hier mit den anderen. Ich gehe jetzt mal auf Anzahl Zahlen, wird also auch erst vorgeschlagen, was nicht richtig ist, aber ich muss dann immer von G2 bis G11 markieren, wenn ich die ersten 10 haben will. Und da sehen wir, sind auch die entsprechenden drin. Das will ich also hier jetzt nicht weiter fortsetzen, das können Sie selbst machen. Das ist Ihre Aufgabe, das müsste also jetzt klappen. Jetzt will ich aber noch eine Sache zeigen. Statistik im Zusammenhang mit Buchhaltungsdaten ist ja sehr beliebt. Bevor ich mich da jetzt mit solchen Funktionen quäle und will also beispielsweise wissen, was habe ich im Monat an Kosten gehabt oder was habe ich mit dem einzelnen Lieferant an Umsatz gehabt oder was habe ich hier für das Konto Kraftfahrzeug oder Büro ausgegeben. Dafür gibt es Tolleres, das nennt sich Pivot-Tabelle. Und das will ich jetzt auf die Schnelle auch noch zeigen. Ich klicke hier irgendwo in die Tabelle rein. Excel erkennt diesen homogenen Bereich, ne, der hier bis zur Zeile 84 geht. Den erkennt Excel, ne, egal wo ich hier drin stehe. Und die Grenzen werden dadurch erkannt, dass hier, da wo eine leere Spalte ist, ich mache die Spalte H mal ein bisschen breiter, ne, da sieht man hier, die Spalte ist frei. Deshalb wird dieser Bereich hier nicht mit einbezogen. Also ich muss hier bei der Pivot-Tabelle in dem Datenbereich stehen, der zu analysieren ist. Dann gehe ich aufs Register einfügen und wähle hier vorne Pivot Table, Pivot-Tabelle. Kann man hier sehen, ein bisschen Erklärung. Ich mache es einfach mal. Und jetzt sehen wir, hat Excel schon den richtigen Bereich erkannt, A1 bis H84, also genau diesen Bereich, ne, wo meine Ausgaben stehen. Auch die berechnete Spalte ist dabei, die Spalte H, die ja eben dazugekommen ist. So, das ist, was ich im neuen Arbeitsblatt dann zusammenfassen will. Hier unten sehen wir, gibt es bisher nur die Tabelle 1. Wenn ich hier auf OK klicke, dann wird hier die Tabelle 2 angelegt. Und das, was hier in der ersten Zeile stand, Beleg, Datum, Lieferant, das steht hier als Felder, ne? Als Spaltenköpfe steht das. Und wenn ich jetzt mal nach Lieferanten zusammenfassen will und die will ich vorne in den Zeilen stehen haben, ziehe ich einfach nach Zeilen hier hin, ne, und dann sehen wir, taucht jeder Lieferant alphabetisch geordnet nur genau einmal auf, ne, zwischen Albert Beck und Zuse und drunter noch Gesamtergebnis habe ich also alle Lieferanten. Jetzt möchte ich deren Bruttoumsätze haben, dann ziehe ich einfach Brutto in Euro hier nach Werte und schon habe ich hier die 3.715 bei den Gesamtkosten und die verteilen sich hier auf die einzelnen Lieferanten. Ne? Da sehe ich zum Beispiel bei Amazon 429,24. Ich kann das sogar entschlüsseln, welche Umsätze von denen kommen. Ich brauche da nur doppelt draufklicken. Schon habe ich hier diese 11 Belege von Amazon, die in der Summe diesen Betrag ausmachen. Das kann ich ja nachrechnen. Hier, wenn ich die markiere, haben wir hier eine Summe von, was steht da, 429,24 steht hier unten. So, gehe ich zurück zur Tabelle 2, da war das ja. Jetzt möchte ich das aber nicht nur nach Lieferant fürs ganze Jahr haben, sondern monatlich. Dann ziehe ich mir einfach noch dieses Feld Datum hier zu den Spalten hin. Und dann habe ich hier also auch bei Amazon, wo ich jetzt hier bin, sehe ich, was in jedem Monat hier bei Amazon ausgegeben habe. Die Summe ist natürlich auch wieder hier hinten 429,24. Alle Belege zusammen, da unten 3.715,43. Was jetzt noch ein bisschen störend ist, dass hier die Beträge so mal mit 2 Nachkommastellen, mal ohne Nachkommastelle, da kann man die rechte Maustaste drücken, da wählt man dann die Wertfeldeinstellungen aus und geht auf Zahlenformat und da suche ich mir hier aus Zahl mit Tausender Trennzeichen, ne? Nachkommastellen 2 kann ich lassen, könnte aber auch sagen, ich will nur ganze Beträge haben. Und schon, wenn ich auf OK klicke, sehen wir, ist das einheitlich Zahlen mit 2 Nachkommastellen. Und wenn dann unten
was über 1000 ist. Hier haben wir das, ne, bei der Gesamtsumme sind auch Tausenderpunkte dabei. So, jetzt habe ich das hier gemacht nach Lieferanten monatlich, aber das geht ganz einfach zu ändern. Jetzt möchte ich vielleicht beispielsweise nach Konto haben, also Kraftfahrzeugkonten, Kosten, dann mache ich den Lieferanten hier raus und ziehe einfach Konto da rein. Und schon sieht man, jetzt steht hier vorne, die Gesamtsumme ist natürlich unverändert, aber hier sehe ich jetzt, was ich für Büro und Gebühren und sonst was ausgegeben habe, alles schön aufgeschlüsselt. Tolle Sache, ne? Das kann man sich sogar, wenn man will, und schaut hier im Register einfügen, das kann man sich dann, da kann man dann also auch einen Pivot-Chart raus sich erstellen lassen. Okay, ne? Da haben wir es. Und da sieht man dann also auch, in welchem Bereich die Balken am höchsten sind. So, das mache ich aber wieder weg. Ne? Das ist ein Ausblick. Wenn Sie also hier mit diesen Daten mal anfangen, machen Sie das nochmal langsam durch, was ich hier auf die Schnelle gezeigt habe. Und dann werden Sie ganz schnell den Sinn erkennen, um solche Daten hier mit Pivot Tables oder Pivot-Tabellen zu analysieren. Ich gehe nochmal zurück auf den Ursprung. Hier haben wir die Daten. Die stehen hier in der Spalte A bis H. Das heißt, die Spalte H ist ja schon diese Prozentanteile am Gesamten. Und hier haben wir dann nochmal die Funktionen. Wenn man die sich nochmal schnell angucken will, als letztes, bevor ich dann dieses Video beende, geht man mal auf das Register Formeln. Und da steht hier hinten Formeln anzeigen. Und da sehen wir, hier tauchen dann alle Formeln auf. Ja, und da kann man dann auch sehen, wenn ich da reinklicke, ne, wo kommen die her? Jetzt habe ich also Spalte G markiert, da kommt also die Summe her, ne, aus Spalte G. Entsprechend, wenn ich dann hier drauf klicke, sehen wir, das sind dann nur die ersten 10 Zeilen. Ja, wenn ich das wieder abschalten will, dann gehe ich dann nochmal drauf, dann habe ich wieder so, wie es vorher war. Diese Formelanzeigen ist also eine schnelle Möglichkeit, mal zu schauen, wo stehen dann hier in der Excel-Tabelle die Formeln. Das war's, was ich so hier auf die Schnelle zeigen wollte. Einblick in die ersten Formeln und ist natürlich nur nachvollziehbar für jemand, der schon mal so ein bisschen mit Excel gearbeitet hat. Und vor allen Dingen dann, wenn man sich das Video vielleicht noch ein zweites oder drittes Mal anschaut, dann wird man das auch schnell nachvollziehen können. So viel für heute. Bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit und sage Tschüss.